Wind, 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 fröhlicher Gesell, bläst um alle Ecken, willst uns immer necken. Wind, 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 fröhlicher Gesell. Mit der Blockflöte hast du immer ein eigenes Windspiel dabei. Und das funktioniert so. Greife deinen Lieblingston und ziehe dabei die gesamte Blockflöte nach rechts oben, bis sie waagerecht eine Parallele zu deiner rechten Schulter bildet. Dein Kopf bleibt unverändert und das Kopfstück wandert in die Kuhle zwischen Unterlippe und Kinn. Puste nun über das Labium. Hörst du den Wind? Spiele mit der Luft, indem du die Flöte von der Unterlippe weg und wieder zurückdrehst. Oder spiele wie auf einer Panflöte über die Grifflöcher hinweg, indem du die Flöte nach links und rechts führst. Du kannst für ein Windspiel auch nur das Kopfstück verwenden und dabei die untere Öffnung langsam abdecken und wieder öffnen. Hast du noch mehr Ideen? Fällt dir vielleicht sogar eine eigene Geschichte dazu ein? Dann erzähle sie doch in der nächsten Unterrichtsstunde. Viel Spaß beim Erfinden eines eigenen Windspiels.